wissenschaftlichen Vortrag. Ja, und ich halte hier diesen Teller mit Muscheln. Also ich habe nur einen Wunsch, dass Sie so schnell wie möglich diese Bühne verlassen. Ach, Sie Wetterfrosch, Sie dürfen sich hier was wünschen. Unser eins, der ganze Brassel hätte, darf sich wohl nichts wünschen, wa? Aber im Grunde genommen hat doch jeder Mensch die Möglichkeit, Wünsche zu äußern. Oh, da möchte ich so reich sein wie der Michael Schumacher. Sehr gut überlegt. Und dann möchte ich so viel Geld haben wie die Aldi-Brüder. Klug. Ja. Und dann möchte ich so aussehen, so wie Sie. Bubu. Ach, Sie schmeicheln mir. Sagen Sie, wie kommen Sie denn ausgerechnet darauf? Also mal, wenn ich mal so reich bin, dann ist es mir doch scheißegal, wie ich aussehe. Aber angenommen, Sie wären jetzt einmal so reich. Ja. Sie hätten so viel Geld. Ja. Was würden Sie denn mit dem vielen Geld anfangen? Da würde ich mir in Düsseldorf ein rundes Grundstück kaufen. Ein rundes Grundstück. Und da würde ich ein rundes Haus drauf bauen. Ja, ein rundes Haus. Ein rundes Haus? Alle Zimmer rund. Küche, Diele, Bad, Schlafzimmer und die Garage und der Hühnerstall auch noch rund. Alles rund. Ja, ja. Keller auch rund. Auch rund, ja. Und warum wollen Sie alles in rund haben? Meine Schwiegermutter hat zu mir gesagt, Junge, wenn du dir mal ein Häuschen baust, da wirst du da irgendwo ein Eckchen für mich haben. Dann sag ich dir, Haben Sie eigentlich Kinder? Eins, alles Mädchens. die ist intelligent, die tanzt auch. Aber auf dem Eis. Das steht heute schon fest. Meine Tochter wird einmal Weltmeisterin im Eiskunsttanz. Weltmeisterin im Eiskunsttanz? Wieso wollen Sie denn heute schon wissen, dass Ihre Tochter einmal Weltmeisterin im Eiskunsttanz wird? Gucken Sie mal, das steht da in dem Kindserzeugnis. 5,0, 5,0, 6,0, 6,0. Aber trotzdem ein großes Kompliment, dass Ihre Tochter eine so tolle Sportart betreibt. Bin ich stolz drauf. Und diese Sportart, die wird doch noch untermalt mit wunderschöner Musik. Dann müsste Ihre Tochter ja an sich auch musikalisch sein. Hören Sie auf mit Musik! Die schleppt mir doch tatsächlich eines Tages einen Musikstudenten an. Einen Musikstudenten? Anfänglich war der ja sehr bethöflich. Bethöflich. Doch eines Tages wird der plötzlich mozärtlich, brachte einen Strauß mit, nahm sie beim Händel, führte sie mit List über die Heiden zum Bach. Dort konnte er sich nicht bremsen, brachte sie zu Fall. Ja, und jetzt haben wir da Mendelssohn und wissen nicht, wohin damit. Unser Außenminister Fischer, 68, hat er noch Polizisten verhauen. Heute sperrt die Polizei für den die Straße ab. Das ist doch alles nicht normal. Die haben neulich in Hamburg eine Straße abgesperrt für ihn. Kam so ein Bauarbeiter, wollte sein Fahrrad an der Laterne stellen. Ist so ein Polizeibeamter hin, sagt, hören Sie mal, Sie können Ihr Fahrrad hier nicht hinstellen. Hier kommt gleich der Außenminister Fischer vorbei. Sagt, ist mir egal, ich schließe es ja ab. Ja, Politiker. Der Finanzminister Eichel ist im Dezember mal eine Stunde zu spät morgens in den Bundestag gekommen. Hat der Portier gesagt, Herr Minister, bisschen spät. Der Kanzler spricht schon 30 Minuten. Sagt er, über welches Thema? Sagt er, das hat er noch nicht gesagt. Ja. Nein, wir haben tolle Politiker. Unser neuer Verteidigungsminister, Rudolf Scharping. Der wurde morgens in Bonn vereidigt. Abends war in Bonn im Maritim ein Ball. Die Kapelle fängt an zu spielen, denkt er, jetzt holst du dir die First Lady. Er zu Schröders am Tisch sagt, Doris, darf ich um diesen Tanz bitten? Und dann die zwei übers Parkett. Na, sagt Doris, Rudolf, wie fühlst du dich denn so als neuer Minister? Sagt er, so ganz gut, nur die blöden Witze, die man über mich erzählt. Naja, sagt Doris, da muss auch was dran sein. Das ist heute das erste Mal, dass ich auf der Nationalhymne tanze. Aber wir haben ja auch über unseren Ex-Ehrenvorsitzenden der CDU, haben wir doch auch Spaß mit gehabt, Helmut. Haben Sie gelesen, jetzt ist ihm die ganze Bibliothek verbrannt. Beide Bücher. Und ja, es ist nicht ganz so schlimm, das eine war noch nicht ganz ausgemalt. Helmut.
Man wusste auf der ganzen Welt auch, was man von ihm zu halten hatte. Vor 2 Jahren war er eingeladen worden nach Nepal. Vorsichtshalber hatte man auch Neapel geflaggt. Lassen Sie sich Zeit, lassen Sie sich Zeit. Und dann war er in Privataudienz beim Papst, hat er gesagt, Heiliger Vater, herzlichen Glückwunsch zum Namenstag. Guckt der Papst ihn an und sagt, mein Sohn, heute ist weder Johannes noch Paul. Nein, sagt Helmut, aber der Zweite. Und, ja. Haben schon mal gehört, wenn unser Kanzler Englisch spricht? Das ist ja seine Stärke. Und letzten Sommer war er in London, ist er mittags hungrig durch die Stadt, kam an so eine Hähnchenbraterei vorbei. Hat er gedacht, das ist eine gute Idee. Er rein, zeigt der Verkäuferin aufs Hähnchen. Sagt sie, Chicken. Nein, sagt er, ich esse es gleich hier. Ne? Kinder, man kann doch über alles sprechen. Sehen wir doch mal, überhaupt Anzeigen oder Annoncen. Lesen Sie schon mal Annoncen? Ist morgens ein Hobby von mir. Wer gibt so eine Annonce auf? Junges Mädchen mit Charme, Humor und Pferdeschwanz sucht jungen Mann mit gleichen Eigenschaften. Wer gibt solche Annoncen? Ne? Ist doch nicht normal. Oder hier, an meinen Herzspender nochmal vielen Dank und hoffentlich geht es Ihnen auch bald wieder gut. Ist doch nicht zu fassen, ist doch nicht zu glauben. Wo leben wir? Denkt da immer an den Arzt, der zu dem Mann sagte, Ihre Frau leidet an hormonellen Störungen. Die braucht 3 bis 4 Mal Sex in der Woche, sonst stirbt sie. Kommt der Mann nach Hause, sagt die Frau, was hat der Doktor gesagt? Sagt er, tut mir leid, du stirbst. Männer sind charmant. Über was können wir noch sprechen? Es ist ja verrückt. Ich wohne auf der 4. Etage. Dieser Tage stehe ich am Balkon, rauche eine Zigarette. Höre ich plötzlich, wie am Nebenbalkon einer betet. Lieber Gott, wenn ich das hier überlebe, ich schwöre, ich gehe nie wieder fremd, ich fasse nie mehr eine verheiratete Frau an. Lieber Gott, lass es mich überleben. Nie wieder fremd, nie wieder eine verheiratete Frau. Sag, was ist denn mit Ihnen? Oh, sagte ich, war gerade bei Ihrer Nachbarin. Und jetzt ist der Mann früher nach Hause gekommen. Und jetzt sehe ich, das sind ja 4 Stockwerke. Ich sage, das heißt nichts, Sie müssen springen, der hat einen schwarzen Gürtel. Er den Blick nochmal nach oben, sagt, lieber Gott, lass es mich überleben. Nie wieder gehe ich fremd, nie wieder fasse ich eine verheiratete Frau an. Und dann ist er gesprungen. Wie es der Zufall will, knallt er unten auf 2 Mülltüten. Unverletzt steht er auf, klopft sich so den Dreck runter und sagt, man redet ja eine Scheiße, wenn man Angst hat, ne? Oder nehmen wir unsere Freunde, die Beamte. Ich liebe Beamte. Da denke ich an den Beamten, der im Finanzamt zu seinem Chef ging und sagte, sagen Sie, ich arbeite doch am Buchstaben A. Ich würde so gerne mal den Buchstaben B bearbeiten. Sagt der, lieber Mann, Sie sitzen jetzt seit 28 Jahren an A. Warum wollen Sie denn jetzt plötzlich nach B? Sagt er, das ist das Zigeunerblut in mir. Seien Sie schon doch gestern den Peter getroffen, ne? Der Peter? Ja, kennst du den? Der Kleid? Ja. Die Stinkdrüs? Ja. Der kenn ich, der kenn Stell ich. doch uns für, der geht um mich an und will mir Tag sagen und fällt hin. Ist sie gefallen? Ja, ich bin hingelaufen und der Opiover, da steht der da und konnte ja nichts mehr sehen. Wo der wie blind? Genau so, sag, haben wir den aufs Spital geschleppt, Da ne? wo jo, da wo Und im jo. Spital haben sie dem so ein kleines Döschen gejoffen. Was denn ne Quatsch, ne? Ja, da waren aber 2 so ein Glassplitter drin. Du meinst, es schon 2 Glasohren, ne? Ja, aber damit konnte er wieder die Zeitung lesen. Damit kommt der wieder sehen. Ja, Mit den 2 Glastöpfen. genau. Kommt der wieder sehen. Konnte er wieder sehen. Und das soll ich glauben? Ja, warum dann nicht? Wenn das stimmt, habe ich auch einen Mann gekannt. Der ist mit dem Kopf in der Briefkaste gelaufen. Ja, Net der Dume verloren. Net der Doktor den durch die Kuh auszudrehen nicht. ja. Und er gibt da 20 Liter Milch. Ehrlich, das Beweise. Keine Zeuge für. Sei uns, wer hat das da gesehen? Wer das gesehen hat? Ja. Der mit den 2 Glasohren von dir. Sei uns, ich habe ja Dinge Führerschein, so hat wieder fort. Oh, der war schon öfters weg. Da war er weg, dann wieder kriegen. Da war er weg.
Ja, und? Nein, wieder Krähe. Aber jetzt ist sie für immer weg. Gott sei Dank, immer das hin und her, da war ja schon kriminell, war das, ne? Wieso war das dann kriminell? Das war schon gut verdächtig. Warum dann? Ja, was meinst du, wie oft ich morgens im Auto gesessen habe und haben gedacht, hast du jetzt einen Führerschein oder hast du keinen, ne? Ja. Naja, hat aber was Gutes an sich, ne? Warum? Ich bin am Führen. Wo bist du am Führen? In Flensburg, du ey. 130 Punkte, das ist Zeug. 130 Aber nicht zu schwer, Punkte. du, ehrlich. 130 Punkte. Ja, ich habe jetzt mehr Punkte wie der FC Köln, weißt du das? Ja. Ich bin gut. Ja. Ja? Ja. So, hören Sie, weswegen hast du dann die Punkte gekriegt? Wegen einem Geisterfahrer haben sie mir doch den Führerschein abgenommen. Wegen einem Geisterfahrer? Wegen einem Geisterfahrer, so ein wie du, der fuhr und fuhr und fuhr. Ja, was hast du da mit dem Geisterfahrer zu tun? Nix. Absolut nix. Und wegen dem Geisterfahrer haben sie dir den Führerschein abgenommen? Ja, wegen dem Geld kannst du mir den Führerschein abgenommen, ja. Ja, warum dann? Ja, Weil der du- fuhr auf der Autobahn. Ja. Der fuhr so langsam. Ja. Dann habe ich den überholt und das darf... Du ey. So, hören Sie, und das Ei, das verbiete ich mir jetzt. Für dich bin ich jetzt der Herr Zimmermann und geh Eimi. Ist dir das jetzt klar? Nimm mir Ei. Nee. Zimmermann. Ja. Geh Eimi. Zimmermann. Ich bin dran der Futze. Zimmermann. Zimmermann, für das Ei. Herr Zimmermann, früheres Ei. Darf ich noch einmal Ei sagen, ja? Nee. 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 Nimm mir Ei. Nee. Stimm mir aus dem Paddelboot mit, ja? Nee. Nimm mich. Nee, ich will es nicht. Okay, einmal mich. Nee, ja, kein Mami. Nee. Zimmermann. Ja, Ei darf ich ja nicht mehr sagen. Zimmermann, das Frühere. Zimmermann im Taschenformat. Der ist ja so berühmt. Ach mein Gott, was ist der berühmt? Ich war gestern in der Eifel, in der Gastwirtschaft, da habe ich mal einmal Zimmermann bestellt. Ja, und hast du dann da drauf jetzt gekriegt? Ja, 2 Spiegeleier. Hier ist Leben drin, wa? Bei dir ist Leben drin. Ich war doch in der Kur. Du warst in der Kur. Yes, ich war in Bad Kissingen. Du warst in Bad Kissingen. Ein Wahnsinnsempfangerbahnhof, wie ich da ankam. Mann, oh Mann, was war dann los? 21 Salutschüsse. Du bist jeck. Einmal haben sie mich bald getroffen. Naja, die müssen mich verwechselt haben mit dem Ei wahrscheinlich. Wieso das dann? Auf jeden Fall kann ich dir eins sagen, in Bad Kissingen hätte ich Frauen haben können. Ja? Wenn die mitgemacht hätten, ne? Ich habe alles durchgemacht. Alles? Alles. Ich hatte morgens Fango, abends Tango. Ram, dam, dam, dam. Ey, du Tänzer. Mittags hatte ich Anwendungen. Ja. Abends Zuwendungen. Und dann nachts bist du mit dem Kurschatten durch die Gegend gelaufen, wa? Kurschap. Ja. Mein lieber Freund, du bist im Rückstand, du bist stehen geblieben. Mein Herrschaften, früher Zimmermann, heute Standman. Das heißt doch nicht mehr Kurschatten. Mein Gott. Ja, wie heißt es dann? Kurschatten, sagt er. Das heißt SS. Ja, wieso dann SS? Saisonschmuser. Du hast ja keine Ahnung vom Frauen, du dosentüriger Puppekopf. Ja, wieso habe ich da keine Ahnung? In der Kur musst Ja. du die Frauen Ja. mit einem Mond vergleichen. Wie mit einem Mond? Die müssen abends aufgehen. Ja, und? Und morgens weg sein, ja. Aber einmal, das vergesse ich in meinem Leben nicht, das muss ich Ihnen erzählen, das war mir so peinlich. Da musste ich mich nackend ausziehen. Und dann der Neid in der Bude.
Ja, hör's aber ganz normal. Kannst du aus der Kur nicht wieder gekommen sind? Na, ganz gesund darfst du nicht nach Hause fahren, sonst kommst du in 2 Jahren ja nicht mehr dahin. Wenn hier eine bekloppt ist, ist erst nämlich. Wieso der das? Der ist so verrückt, der zieht sich im Sommer den Schlittschuh an, wenn er sich ein Eis kaufen geht. Jetzt haben wir der Eierschale und meint, das wäre leer gut. Der ist so geizig, der will dich bis hierhin beerdigen lassen, wenn er stirbt, damit er die Grabpflege selber machen kann. So geizig ist der hat noch nie Urlaub gemacht. Oh, der sitzt auf seinem Geld wie ein Huhn auf der Eier. Ich meine, ist für ihn keine große Umstellung. Ne? Erzähl doch nichts, ich hab wohl Urlaub gemacht. 3 Wochen in Altenberg, im Märchenwald, wa? Nee, ich war mit meiner Familie in der DDR. Du warst in der DDR? Oh ja. Zimmermann in der DDR. Dass ich das noch erleben darf? Hast du deine Eier stempeln lassen? Ja, stimmt das eigentlich, dass in der DDR die Mauer eine halbe Meter höher gezogen wird? Wieso das dann? Der Honecker hat seinen Bausparvertrag ausgezahlt gekriegt. Ja. Die Tage hatten wir einen kleinen Disput. Da sagt sie, was hast du mir versprochen vor der Ehe? Du willst das Liebste, was du hast, auf Händen tragen. Ich sag, rede nicht so ein Quatsch, ich kann nicht den ganzen Tag mit einem Kasten Bier auf den Arm rumlaufen. Ne? Ja, ist ja so, den Alkohol kann sie nicht leiden. Und da kam sie die Tage nach Hause, sagt sie, Peter, jetzt will ich dir einmal die schädliche Wirkung des Alkohols demonstrieren. Nimmst du 2 Wassergläser, tust sie in eins Alkohol und in eins Wasser. Dann nimmst du 2 Regenwürmer, in jedes Glas einen rein. Der in dem Alkohol, nett war das, der streckte sich wonnig und verschied. Und der andere lebte vergnügt weiter. So sagt sie, was hast du daraus gelernt? Ich sage, das ist ja ganz einfach sein. Wer Alkohol trinkt, kriegt keine Würmer. Und die ist mir untreu. Bin ich jetzt hintergekommen. Die fährt ja immer alleine in Urlaub, weil mein Geld für 2 Mann nicht langt. Letztes Jahr war sie mit Neckermann im Mittelmeer. Nicht mit den Josef, da geht ja nicht mehr, mit so einem Schiff von dem, ne? Und als sie dann wiederkam, hatte ich sofort große Wäsche. Ich pack das Köfferchen aus, ganz unten unter der Reizwäsche. Ich denke, Alter, daraus ein Tagebuch. Ich denke, da guckst du mal rein. Da steht vielleicht ein dummes Zeug drin, ich komme da gar nicht so richtig hinter, vielleicht könnt ihr mir da helfen. Stand drin, 1. Tag, heute habe ich mich mit dem Kapitän bekannt gemacht. 2. Tag, ich speise mit dem Kapitän schon an einen Tisch. 3. Tag, heute hat der Kapitän mir das ganze Schiff gezeigt, ich durfte sogar mal rudern. Das geht gar nicht, so einen dicken Kahn kannst gar nicht rudern. 4. Tag, heute hat der Kapitän mir unmissverständliche, erotische Angebote unterbreitet und gesagt, wenn ich ihm nicht hörig wäre, würde er das ganze Schiff mit Mann und Maus untergehen lassen. 5. Tag, heute Nacht habe ich 500 Menschen das Leben gerettet. Jetzt habe ich jetzt genug. Wenn ich das gewusst hätte, was mich hier erwartet, mein lieber Freund, dann wäre ich zu Hause geblieben, hätte Golf gespielt, ja? Scheiße, ich spiele Golf. Ja, ich spiele Golf. Besser als im letzten Jahr? Ich weiß nicht, ob ihr Golfspieler sind, ja? Aber wenn ich das Ihnen jetzt sage, wie ich spiele, da werden die blass vor Neid. Echt? Ja. Wenn ich nämlich heute abschlage mit meinem Ball, dann treffe ich genau bis zum Petting Green. Was ist denn das? Das ist das Kurzgeschorene vor dem Loch. Ist das ein altes Schwein, du? Das nennt man so. Das weiß jeder Golfer, das ist das kurzgeschorene Gras vor dem Loch, damit man besser einpatten kann. Und das heißt jetzt Golf. Das ist schon immer Golf. Mensch, du hast von Tuten und Blasen überhaupt keine Ahnung, weißt du? Aber überall hast du eine riesengroße Klappe, ja? Über alles muss er rumlästern, überall schwätzt er mit. Jetzt habe ich aber langsam genug. Ja, hör zu. Du brauchst jetzt gar nicht so mit den Damen zu flirten. Und wieso nicht? So wirst du ihr Herz nie erobern. Ist mir scheißegal, der Rest würde mir genügen. Halt, ist genug.
ist das? Erklär uns doch einmal, was ist ein Steinbutt? Das ist ein extrem flacher Fisch. Jetzt bin ich aber auch platt, du. Wieso denn? Das stimmt. Ja, ich sag's ja, ich gehe auf die Uni. Ja gut, aber jetzt möchte ich gerne von dir wissen, warum dieser Steinbutt so extrem flach ist. Weil er Sex hatte mit einem Wal. Das ist aber eine saublöde Antwort, weißt du das? Ja, und die Frage war doch genauso doof, oder? Er hätte ja auch fragen können, wieso hat der Frosch so große Augen, stimmt's? Also gut, warum hat der Frosch so große Augen? Weil er zugesehen hat. Wenn ich lieber zu Fuß in meinen Kneiperen, jetzt steht doch jetzt neben mir an der Theke, meine alle Freund, der Senkendeckelsheim. Senkendeckel. Also das ist der Bruder vom Lötschen Dötsch Stünn. Aus zweiter Ehe. Gut, für Eisenheinjagd kannst du mir vielleicht mal erklären, wie effektiv städtische Beamte arbeiten. Sag, Hein, da kann ich schon ausrechnen, pass uns auf. Das Jahr hat 365 Tage. Pro Tag brauchen guter deutsche Beamte 8 Stunden Schlaf, macht im Jahr minus 122, bleiben nur noch 243 Tage. Täglich hat er 7 Stunden Freizeit, macht im Jahr nochmal minus 106, bleiben noch 137 Tage. Davon muss man jetzt 11 gesetzliche Feiertage abziehen, bleiben noch 126. Da gehen aber jetzt noch 52 freie Sonntage runter, bleiben noch 74. Man muss aber noch 52 arbeitsfreie Samstage abziehen, bleiben noch 22. Er hat doch noch Anspruch auf 3 Wochen Urlaub. Minus 21, bleibt nur noch ein Tag und dann ist ausgerechnet der 1. Mai. Wissen Sie eigentlich, warum im Kölner Rathaus vor den Bürotüren der höchsten leitenden städtischen Beamten Zebrastreifen auf dem Fußboden aufgemalt sind? Nee, damit die Kriecher nicht von den Radfahrern überrollt werden. Jetzt kaum in Bonn am Bundeshaus angekommen, beginnt mir dort die Bundestagspräsidentin Rita Süßmuth und sagt, können Sie mir vielleicht einmal sagen, in welchem Alter die Frauen am knackigsten sind? Ich sage Rötzebill. Also die Frauen sind natürlich in deinem Alter am knackigsten. Seht du Schmeichler. Warum das denn? Ich sage, dann knackt es hier und knackt da und knackt da. Und weil dann im Tag so furchtbar heiß war, ich abends in der Bonner Altstadt trinke ein Bier, in dem Moment geht die Tür ab, rennt der Bundesarbeits- und Sozialminister Blüm, geht an der Theke, bestellt sich eine 3-stöckige Cognac, trinkt der Ex, schüttelt sich und sagt, brrr, das zieht einem ja alles zusammen. Seht ihr, wird keine Reklamation, du warst also so klein, wie du rankommst. In Italien angekommen, ich auf das nächste Schiff. Am 3. Abend wollte einer meine Sprachkenntnisse testen und frage ich, was heißt denn auf Thailändisch? Meine Mütze liegt auf der Mauer. Ich sage Cap en Amour. Sieh, da probieren wir mal was anderes. Was heißt denn ungeliebter Parteigenosse auf Französisch? Ich sage La Fontaine. Nee, seht ihr, mit Ihnen hat es heute keinen Zweck. Hab ihn getestet. Ich sage, was heißt denn Freudenmädchenbrotaufstrich auf Italienisch? Wusste nicht. Ich sage Nutella. Am Heimweg zur Köln, ich fahre durch die ehemalige DDR, dem jetzigen Trabinesien. Sie wissen, was Trabi auf Chinesisch heißt? Nee, saueng. Ich in Leipzig in der nächsten Kneipe rein, bestell mal ein Bier. Der stellt mir das Bier auf den Tisch. Ich lore. Sag, ey Freund, nicht mit mir. Das Bier ist ja nur halb voll. Seht ihr, gemacht, bloß keine Aufregung, das ist Aktienbier, das steigt noch. Ob der Kulturschock hin ich in meine Stammkneiperin, rät's an der Theke Stunden eine neue. Ob einmal fing der an, wetten wir um ein Kölsch, das ich mir ins linke Auge beißen kann? Ich denke, das geht nicht. Ich sage, top, die Wette gilt.
Da holt er sein Glasauge raus und beißt drauf. Ich hatte verloren. Der hat das Kölsch leer, fing der schon wieder an. Wetten wir noch um ein Kölsch, dass ich mir auch ins rechte Auge beißen kann? Ich denke, jetzt hast du. 2 Glasauge, das ist unmöglich. Ich sage, top, die Wette gilt. Da holt er sein Gebisse raus. Ich anschließend die Menge Wacherin. Um Heimweg fährt doch für mir einer der kleinsten Viehtransporter der Welt, ein Streifenwagen. Ja, kennt ihr nicht? Vorne 2 Bullen, hinten die arme Sau, die mit muss. Ihr haltet mich an, meint einer von den Beamten, ich habe Sie genau beobachtet. Sie haben eben einen brennenden Zigarettenstummel am Fenster hinausgeworfen. Ich werde Ihnen eine Anzeige machen. Wie heißen Sie? Ich sage, Wladislaus Schkratowitsch Skroposchong-Schork Strowinski. Seht ihr, wie heißen Sie? Ich sage, Wladislaus Schkratowitsch Skroposchong-Schork Strowinski. Seht ihr, na ja, für diesmal will ich normale auch zudrücken. In dem Moment schnuppert er und sagt, haben Sie Restalkohol? Ich sage, keine Bettelei, da ist ein Bütchen, kauft er selbst jetzt. Frau müssen Sie sich vorstellen, die ist letztes Jahr über die tollen Tage in Skiurlaub gefahren. Können Sie sich das vorstellen? Schlimm, sowas. So, jetzt hätte ich nicht hier Hirot. Einen Tag vor Weiberfastnacht ist die nach Österreich in Skiurlaub gefahren. Hat schon von zu Hause einen Skilehrer gebucht. Am ersten Tag mit dem Lift hoch zur Hütte sieht zum ersten Mal diesen Skilehrer. Und das war ein Mann. Ein Mann, muskulös, braun gebrannt, die Haut so wettergegerbt, wie das bei diesen Bergvölkern ja so typisch ist. Und er hatte Augen, so blau, so tief wie Bergseen. Die Frau konnte gar nicht anders. Die ist direkt rum um die Hütte, rein in den Heuschober und dann ging das ja. Und als die beiden hinterher so ermattet im Heu liegen, da sagt sie zu ihm, jetzt musst du mir aber auch sagen, wie du heißt. Nee, sag ich nicht. Warum nicht? Ich heiße Horst. Ja, und mit Nachnamen? Sag ich nicht. Warum nicht? Du lachst dann. Nein, ich lach nicht. Doch, du lachst, er hat's ihr nicht gesagt. Die sind den ganzen Tag Ski gelaufen. Am nächsten Morgen sie wieder mit dem Lift hoch zur Hütte. Sieht diesen Skilehrer in diese unglaublich tiefen blauen Augen. Sie kann nicht anders. Sie kommt gar nicht erst in die Skischuhe, direkt rum um die Hütte, rein in den Heuschober und tja. Und als die hinterher so völlig ermattet im Heu liegen, sagt sie so, jetzt musst du mir aber sagen, wie du mit Nachnamen heißt, Horst. Nee, sag ich nicht. Warum nicht? Du lachst dann. Nein, ich lach nicht. Doch, du lachst. Vielleicht sage ich es dir am letzten Tag. Na, die nächsten 14 Tage, die sind ordentlich Ski gelaufen. Am letzten Tag fährt sie mit dem Lift hoch zur Hütte, schaut diesem Skilehrer in diese unglaublich tiefen, blauen Bergseeaugen. Sie kann nicht anders. Sie kommt gar nicht erst in die Skischuhe, direkt rum um die Hütte, rein in den Heuschober und ja. Und als die hinterher völlig ermattet im Heu liegen, da sagt sie so, jetzt ist es soweit, Horst. Jetzt musst du mir deinen Nachnamen sagen. Nee, sag ich nicht. Warum nicht? Du lachst dann. Nein, ich lach nicht. Doch, du lachst. Horst, du hast es mir versprochen. Es ist mein letzter Tag. Na gut, ich heiße Horst Neuschnee. Und die Frau lacht. Die lacht, die kriegt sich gar nicht mehr ein vor Lachen, die schmeißt sich rückwärts ins Heu vor Lachen. Und er sagt, siehst du, du lachst ja doch. Sagt sie, ja, aber ich lach doch nicht über deinen Namen. Weißt du, als mein Mann mich in Köln am Hauptbahnhof verabschiedet hat, da hat er zu mir gesagt, Schatz, ich wünsche dir einen wunderbaren Urlaub und jeden Tag 20 Zentimeter Neuschnee. Am 9. Tag, da schuf der liebe Gott die Dialekte. Und alle waren völlig begeistert. Der Berliner, der sagte, ich hab so einen tollen Dialekt, war so ein super Dialekt, war herzlichen Dank, lieben J, war. Und der Dresdner, der Sachse, der sagte, mein Gott, mein Güte, ist doch, ich hab so einen wunderbar kultivierten Dialekt. Wenn Sie Spaß haben, ich brauche überhaupt kein Ü, ich nehme einfach ein Ü. Und der Hamburger, der sagte, ich habe so einen feinen Dialekt, ich kann Tünknaben snacken, ich stolper über einen spitzen Stein, das klingt so herrlich hanseatisch. Herzlichen Dank, lieben Gott. Und der Münchner in seinem ihm eigenen Charme sagte der, ja mei, aber uns schon der Dialekt an diesen vergelt's gut. Nur für den Kölner, da blieb kein Dialekt mehr übrig. Die waren alle schon vergeben. Der liebe Gott hatte alle Dialekte schon verteilt. Und der Kölner, der war sehr, sehr traurig. Und der Kölner, der hat auch ein bisschen geweint. Und das packte den lieben Gott ans Herz. Er legte dem Kölner die Hand auf die Schulter und sagte, na gut, Jung, dann sprichst du also so wie ich.
Helmut und ich sind alte Freunde. Ich habe ihn neulich noch besucht im Kanzleramt. Helmut, er stand gerade vor seinem Aktenvernichter, vor seinem Reißwolf. Seine Rede zur Lage der Nation in der Hand, stellt die da so rein, klappt nicht. So rum, klappt auch nicht. Kommt der Weigel vorbei, sagt der Kohl, du, Theo, kannst du mal sagen, wie diese Maschine funktioniert? Der Weigel nimmt das Manuskript, stellt das da rein, drückt auf den roten Knopf, brrrt, fertig. Sagt, siehst du, Helmut, das war's schon. Kohl steht davor und sagt, wunderbar, und wo kommen jetzt die Kopien raus? Männer über 40 haben's sehr schwer. Ich bin jetzt ein Mann über 40 und als Mann über 40, da hört man sich schon beim Frühstück, hört man da schon die Ehefrau sagen, Schatz, mit der neuen Brille siehst du fürchterlich aus. Aber Liebling, ich habe gar keine neue Brille. Du nicht, aber ich. So was passiert. Männer über 40 gehen fremd. Ist klar. Aber Frauen über 40 gehen auch fremd. Das ist die Realität. Wissen Sie, was ich der Frau antworten würde? Du wolltest noch mit rauf auf einen Kaffee, auf eine Flasche Bier, auf eine Tasse Tee. Dein Champagnerglas steht am Wannenrand. Hinterher ist uns der stramme Max verbrannt. Hast bei mir geduscht, hast bei mir gepennt. Unser Frühstück war wirklich opulent. Jetzt willst du nur weg. Was wird denn jetzt aus den Gläsern, den vielen? Du musst erst noch spülen. So geht das nicht. Es gibt so Och-Situationen, ne? Sie kennen das, ne? Da passiert was und da sagt man nur Och. Heute Morgen, ich stehe auf, gehe ins Bad, gucke in den Spiegel und sag Och. Du könntest mal wieder was abnehmen. Dann habe ich den Badezimmerspiegel abgenommen. Das gibt solche Situationen. Und, ja. Und es gibt eben diese Och-Meldungen, ja? So Och-Meldungen sind zum Beispiel Wetten, das holt 90% und die FDP zieht ins Parlament und der Wendler gewinnt im Dschungelcamp. Neuer wird Torschützenkönig, wenn ein Trabi den goldenen Engel erringt. Und der Meißner beim Konklave gewinnt, wenn du denkst, dass da irgendetwas nicht stimmt. Dafür gibt's eine Erklärung. Die Zahlen stammen vom ADAC, das sind die Zahlen vom ADAC. Da wird manipuliert und getrickst und geschmiert, dass selbst Josef Blatter neidisch wird. Das sind die Zahlen vom ADAC, die Zahlen stammen vom ADAC. Da fliegt man mit dem Rettungsheli an den Gardasee, das ist so Usus beim ADAC. Was ist der Unterschied zwischen mutig, übermütig und dreist? Mutig ist, wenn ein Mann nur mit der Badebutz bekleidet in die Oper geht. Übermütig ist, wenn er die Butz an der Garderobe abhebt. Und dreist ist, wenn die Garderobenfrau sagt, wollen Sie den Knirps nicht auch hier lassen? Chef und Sekretärin im Rausch der Leidenschaft. Nächsten Morgen die große Reue, es war nur ein Fehltritt, oh Gott, komm, sowas vergessen, Fehltritt. Ja, von wegen, 2 Wochen später kommt sie und sagt, Chef, ich bin schwanger. Katastrophe, oh, was soll ich machen, ich möchte meine Ehe retten und so weiter. Die sagt, Chef, richte dich nicht auf, ich habe die Lösung. Ich wollte immer schon nach Amerika auswandern. Das kannst du mir jetzt finanzieren. Außerdem war für mich klar, wenn ich mal Mutter werde, nur alleinerziehend. Also alle Probleme lösen. Oh, sagte, das wäre gut. Ne? Aber hören Sie, wenn du in Amerika das Kind kriegst, dann möchtest du dabei fahren. Ja, schreib ich in eine Karte. Ne? Nee, sagte, die kann doch meine Frau lesen. Ne? Chef, wir verabreden jetzt ein Losungswort. Oh, sagte, das ist gut. Ne? Pass auf, wir nehmen Sauerkraut. Sauerkraut ist unverfänglich. Ne? Wenn ich lese Sauerkraut auf einer Karte, dann weiß ich, alles klar, das Kind ist da und gesund. Gut. 9 Monate später kommt die Ehefrau und sagt, hören Sie, Liebchen, du hast eine Karte aus Amerika kriegen. Ja, was steht dann drauf? Er sagt, so eine bescheuerte Karte hast du schon nie gelesen. Da steht drauf, 3 Portionen Sauerkraut, 2-mal mit Würstchen, 1-mal ohne. Düsseldorfer auf dem Mond, was ist das? Ja, das ist ein Rätsel, ne? Und alle Düsseldorfer auf dem Mond? Das ist die Lösung! Fällt mir nur jetzt zwischendurch ein,
Ein Düsseldorfer stand mal vorm Himmelstor. Ne? Und dann fragte Petrus, wo kommen Sie denn her? Sagte, ich komme aus Düsseldorf. Na, er sagte, tut mir leid, könnt ihr hier nicht drin. Ja, da kriegt er die Wut, ne? Sagt, das ist eine Unverschämtheit. Ich habe mein ganzes Leben lang Kirchensteuer bezahlt. Was meinen Sie, was da ein Geld zusammengekommen, was da ein Geld zusammengekommen, dafür werde ich doch wohl in den Himmel kommen. Sagt, reden sich nicht auf. Ich rede mit dem Chef, Petrus rein, ne? Gut wieder, sagt er, alles in Ordnung. Ich habe mit dem Chef gesprochen. Die Sache hat sie erledigt. Ihr könnt das Geld wieder haben. Ich sag, das bergische Land, quasi die Golanhöhen von Nordrhein-Westfalen, ja? Dieser rheinische Gazastreifen, diese Mischung aus dem Sauerländer, ja, und dem Rheinländer, das ist ein herrliches Mischvolk, ja? Der Knecht Heinrich ist zum ersten Mal in seinem Leben auf große Tour mit dem Bus nach Paderborn. Und jetzt kommt er ausgerechnet in dem Bus neben eine schöne junge Frau zu sitzen. Denkt er, das könnte was werden. Dafür muss er sie aber ansprechen. Das ist das Problem. Und er kämpft und kämpft und kämpft und der Bus fährt und fährt und fährt. Nach 2 Stunden stummer Busfahrt hat er sich endlich durchgerungen und spricht sie an. Pass auf. Na, Fräulein, fahren Sie auch mit diesem Bus? Sagen wir, der Rheinländer hätte die schon angesprochen, da war die noch ja nicht da. Ne? 2 Frauen auf der Weihnachtsfeier. Fängt schon versaut an. Entschuldigung. Nee, war Quatsch, war albern jetzt, war Quatsch. Nein, es ging hoch her, aber sie waren brav. Ne? Sie kommen dann, ne, gehen zu Fuß nach Hause. Ne? Auf halber Strecke passiert das, was jede Frau hier im Saal kennt. Ne? Auf halber Strecke fängt die eine an zu wibbeln. Ne? Die andere auch. Ne? Oh, du auch? Ja. Ach, wir haben doch im Lokal gegangen. Ne? Ach, du weißt doch, die langen Schlangen vor dem Klosett. Sie kennen das, ne? Seht die eine, hast du Klopapier? Ne, du, ach ne, auch nicht. Tempos, ach was, ach, was eine Not, was eine Not, ne? Sie kommen an einem Friedhof vorbei. Sie huschen auf den Friedhof. Gehen aber natürlich nicht an die Gräber, sondern in die Ecke, wo diese Abraumhalde der alten, vertrockneten Kränze ist, ne? Dort hocken sie sich still. Oh. Da sagt die eine, jetzt haben wir aber immer noch kein Klopapier. Ach, sagt die andere, ich habe so eine aale Slip vom Wohlwort. Ne? Der hat nur ein paar Euro gekostet, ich nehme den. Ne? Ausgetrocknet, abgeputzt, fortgeschmissen, alles klar. Sagt die andere, nein, meine Liebe, das kann ich nicht machen, du. Meine hat über 70 Euro gekostet, reinste Seide, ne, das kann ich machen. Aber guck mal hier, die alten Kränze, ne. Och, ich nehme einfach hier so eine alte Kranzschleife, abgerissen, abgeputzt, alles klar. Am nächsten Tag treffen sich die 2 Ehemänner. Sagt der eine, hören Sie, unsere Frauen hatten aber eine tolle Weihnachtsfeier, wa? Sagt der, wieso? Ja, sagt der, meine kam im Blecken hinter nach Hause. Sagt der andere, was soll ich denn sagen? Meine hatte eine Schleife in der Unterhose. Da stand drauf, vielen Dank, der Männerchor. Die Jugend ist ja frech geworden. Das haben wir haben das ja früher nicht gekannt. Widerworte und so, ne? Furchtbar. Zum Beispiel kommt ein Junge zum Papa und sagt, Papa, kann ich eine Taschenlampe haben? Sagt er, was willst du mit einer Taschenlampe? Oh, sagte, wir wollen uns heute Abend mit der Clique treffen im Stadtpark. Bisschen knutschen und so. Sagte, dafür brauchst du keine Taschenlampe. Wir haben früher auch im Dunkeln geknutscht. Ja, sagte, so sieht die Mama ja auch aus. Treffen sich 2 Gänse. Sagt die eine Gans für die andere, spiel mir das Lied vom Tod. Sagt die andere Gans, Sankt Martin, Sankt Martin.
nicht wissen, ich bin von Hauptberuf, bin ich katholischer Diakon. Ja. Und in dem Lied, was ich gemacht habe, ist nun mal in dem Text das ein oder andere Wort, ja, ein bisschen sauig, ja. Ja, ich sagte, Herr Generalvikar, habe ich gesagt, ich habe ein Lied gemacht für Fastelovend. Der sagte, sing es. Sag ich, kann ich nicht. Sagt er, warum nicht? Ich sag, das ein oder andere Wort, ein bisschen sauig. Ja, sagt er, kannst es nicht singen. Ich sag, es ist aber ein schönes Lied. Sagt er, hör mal, bevor du mir mit diesem Scheißlied auf den Wecker gehst, singe es, aber wenn du in dem Text an ein solch unschamhaftes Wort kommst, dann ersetzt du das einfach durch Lala. Ich sage, General Fakir, das is es. Ja, kannst du das jetzt singen, ne? Pass auf. Also, das geht so. Uftata, uftat. Ich traf mal eine Frau und la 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 la. Dünnes geht durch Köln, hat ein Gebetsbuch unterm Arm. Güterschädel und sagt, Tünn, wo gehst du hin? Sagt ich schon in der Puff. Mit dem Gebetsbuch unterm Arm. Ja, sagte, wer weiß, vielleicht bleibe ich über Sonntag, ne? Oder kommt ein Mann zum Orthopäden und ruft, Herr Doktor, ich halte mich für eine Motte. Sagt er, warum gehen Sie nicht zum Psychiater? Nein, bei Ihnen brannte noch Licht. Ein Känguru hüpft durch die australische Wüste. Hatang, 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 hatang. Geht der Beutel auf. Guckt ein kleiner Pinguin raus. Grün im Gesicht. Und macht... Zur selben Zeit sitzt auf einer Eisscholle in der Antarktis ein kleines Känguru, friert und sagt, scheiß Schüleraustausch. Der ist auch schön. Kommt ein Skelett zum Arzt. Sagt der Arzt, Sie kommen aber spät. Sagt das Skelett, wie, ist schon zu? Kommt ein Luftballon zum Psychiater. Ich meine, allein diese Idee, ja, aber ist ja, der Witz geht ja nun mal so, müssen wir durch. Ne? Also, kommt ein Luftballon zum Psychiater und sagt der Luftballon zum Psychiater, Herr Doktor, ich habe Platzangst. Der Papst, der war ja schon mal in Köln, ja, ist schon lange her, ne? Und da hat der Papst sich damals getraut, zum ersten Mal seinen sehnlichsten Wunsch, ne? Dem Kölner Chauffeur zu offenbaren. Ne? Da hat er gesagt, mein Sohn, es ist mein größter Wunsch, einmal selber am Steuer eines Mercedes zu sitzen. Da sagt der Ihr Vater, das ist doch ja kein Problem. Ich fahre Sie morgen früh um 5 Uhr raus, dann tun wir 2 tauschen. Ne? Ich komme auf die Rückbank und Sie kommen an Steuer. Ihr sagt, ja da, ne? Die 2 getauscht, ne? Der Papst am Steuer, Herr Jiff, jas. Er drückt auf der Pin, auf der inneren Kanalstraße hat er 140 drauf. Ne? Wie es kommen muss, Polizei. Ne? Das arme Polizistlein lurt in der Ware. Ne? Sagt, Moment, da muss ich erst mal telefonieren. Ruft an, ne? Ich habe ein Auto eingehalten, 140 km. Sagt, warum rufen Sie mich da an? Die Sache ist... Nein, sagt, das muss ein ganz hohes Tier sein. Sagt, Sie wissen, es werden keine unter... Nein, sagt er, es muss ein ganz hohes Tier sein. Ja, wer ist es denn? Sagt, ich weiß es nicht, aber sein Chauffeur ist der Papst.